Hallo, auf dem Weg hierher habe ich ein Lied geschrieben, ihr kennt es, ihr kennt zumindest den Refrain. Es ist so, dass ich weder Sängerin bin, noch großartig Songschreiberin bin, aber ich tru's einfach. Und ich denke, das ist ganz wichtig in unserer Zeit, dass wir's tun. Es braucht nicht mehr irgendjemanden, der sagt, dass es kann und auf den wir warten, dass es tut. Wir sind diejenigen, auf die wir gewartet haben und wir sind diejenigen, die tun können. Deshalb seid ihr da. Ja, das Lied kennt ihr und ich möchte euch bitten, dass wir's auch, wenn wir jetzt ein bisschen verteilt sind, vielleicht schaffen wir's zu einem fulminanten Chor. Ja, ihr kennt es, es gab schon ein Lied heute von John Lennon und dieses hier ist, Oh, we are saying, give peace a chance. Die gerne dazu klatschen mögen, können dazu klatschen. Und wir probieren's jetzt einfach mal, ja. Das Mikrofon ist eingestellt und dennoch möchte ich euch viel lauter hören als mich. Also, auf eins, zwei, drei. Eins, zwei, drei. Oh, we are saying, it gives peace a chance. Also, ihr hört, ich bin eine zanghafte Sängerin. Ich hoffe ich dann auch noch, dass ich den Text lesen kann. Wir machen nochmal, ja. Ich höre ein Wetter. Oh, we are saying, it gives peace a chance. Weiß in diesen Tagen nicht nur darum geht, dass wir tun, dass wir hinschauen und dass wir singen. Und wenn wir singen, dann sind wir im Frieden. Oh, we are saying, it gives peace a chance. Oh, we are saying, it gives peace a chance. Lass uns drüber reden, über Europa, USA, atomar und nuclear, Obama, Putin, wo geht's hin und wenn's kracht, wo steht Wien? Oh, we are saying, it gives peace a chance. Lass uns drüber reden, über Japan, Fukushima, AKW, Sagnetier, Weltenmeere, Welch Misere, unseren Müll, den Vögel schreisen und dem All die Erd umgreifen. Oh, we are saying, it gives peace a chance. Lass uns drüber reden, über Wahlversprechen, die verbreiten, die Wirtschaftskrise und die Miese von den Banken, wer zahlt diese? Oh, we are saying, it gives peace a chance. Lass uns drüber reden, über Veganismus, Fleischeslos, Pande, wann ist mit dem Tier, Latschluft, die Kuh gibt's heut im Kintibrot. Lässt der Mensch den Schinken schein und verzichtet auf den Schinken, weil in Tierfabriken stinken? Oh, we are saying, it gives peace a chance. Lass uns drüber reden, über Geldmacht, Weltmacht, die Familien, die verdienen, während sie manipulieren und dabei die Welt regieren, während andere hungern, frieren. Oh, we are saying, it gives peace a chance. Lass uns drüber reden, über uns hier, die wir stehen, die nicht gehen, Hände reichen, Herzen reichen und sich sehen, während unsere Worte klingen und wir singen. Oh, we are saying, it gives peace a chance. Oh, we are saying, it gives peace a chance. Wir sind die, die Frieden machen. We are saying, it gives peace a chance.